Also irgendwie so, oder? Das wird schon. Und dann dun mer noch die Erde weg. Erde, wart einmal. Da hab ich noch Steine. Erde kommt dann erst einmal da her. Wobei, Erde könnt ich irgendwann mal in den Keller verfrachten, oder? Also wenn ich mal einen Keller bau. Weil von dem Krampf kriegt man relativ viel zusammen. Ja, pass auf, jetzt könnt ich da. Jetzt könnt ich da eigentlich meine Prozessoren hinbauen, oder? Geht's mir eh da. Meine Prozessoren. Ja, wart einmal. Bauen wir so, ja, seht das. Das ziehen wir im großen Stil auf. Und da herum noch eine Reih, seht das. Dann hätt ich acht Prozessoren. Und da herum auch acht Öfen, oder? Es klingt zwar wieder ein bissel größenwahnsinnig, aber das ist ganz praktisch, oder? Wenn ich mal einen Haufen Klump brauch, dann kann ich alles da reinhauen, gell? Das geht schon. Pass auf, Prozessoren. Zwei Stück, seht das. Kommen da her. Oder wart einmal. Ah, da gehen die hin, gell? Da muss ich einen freilassen. Moment, meine Öfen kommen dann da her. Meine Öfen. Da brauch ich noch eins, zwei, drei, vier. Vier Öfen. Wenn ich mich recht erinnere, brauch ich dafür Bedrock, oder? Oder Siltstone. Bedrock. Fräulein Bedrock. Drei, vier. Davon kann ich noch zwei herbauen. Seht das. Die anderen zwei werd ich nächstes Mal hinzimmern. Weil die ganze Scheiße voll ist. Jetzt muss ich noch umsortieren. Wahrscheinlich kommen dann die Bleidel da mal, ha? Zumindest eine Kisten voll oder zwei. Beziehungsweise so eine Reih voll. Wie schaut denn da aus? Tierisches. Wart einmal. Natursteine. Wo ist der Bedrock? Da ist er. Dann kann ich drüben noch brauchen, gell? Für meine Tier. Pass auf, das weg da. Und die Kisten genauso. Das kommt dann alles eine Reih vierer, gell? Also da her. Meine Schwärmerl, wobei, das geht. Pilze. Ich weiß nicht, schreiben wir Pilze oder Nahrungsmittel? Wobei, schreiben wir Pilze. Seht das, da kommen meine Haschpilze rein. Was haben wir da? Samen. Nicht viel, gell? Pixie Droppings. Das kann man zum Düngen hernehmen. Meine Samen. Wie viel haben wir? Wo soll denn das sein? Da bleiben, gell? Und manchmal muss ich schimpfen. Tierisches. Meine tierischen Produkte. Hab ich ebenfalls da oben. Pass auf, was waren das alles? Muscheln. Der Krempel und das da noch. Pass auf, Sticks. Meine Sticks hab ich da vorn. Wobei ich glaub, nach dem Alphabet is besser, gell? Da, man findet es leichter. So, wie schaut denn da aus? Könnt ich eigentlich noch? Wobei, das lass ich, ha? Weil unten kommt ja noch irgendwann einmal ein Ding rein. Ein Keller. Das da vierer. Wie schaut denn aus? Moment. Das kommt da vierer. Da haben wir doch noch einen. Scheiße, jetzt hab ich keine Steine mehr. Steine. 24, gell? Ja gut, und dann kommen da wieder meine Kisten her. Ich weiß nicht. Was mach ich da in der Mitte her? Das ist die große Frage. Ich könnte da, wie gesagt, könnte ich da ein Ding hermachen. Ein Abstieg in den Keller runter. Es wird eigentlich praktisch, oder? Oder mach ich den da vorne her? Aber das sieht man gleich, gell? Ein Abstieg in den Keller. Oder ich mach auf beiden Seiten einen Abstieg. Könnt ich eigentlich lassen, gell? Ich könnte ja Fenster reinzimmern. Oder Gitter, ha? Wie schaut da aus? Machen wir so. Und da könnt ich eventuell eine Beleuchtung rein tun, ha? Moment, du gehst weg, du kommst nämlich da Seite. Und weil ich grad von der Beleuchtung sprich, gell, ich könnt meine Lampen ein bissel anders setzen. Und zwar viel eleganter. Aber pass auf, da brauch ich noch. Dafür brauch ich noch. Moment. Glas. Scheiße. Meine Eisensticks. Nehmen wir mal. Acht. Ich muss ein bissel sparen, gell? Im Moment ist nämlich Eisen eine Mangelware. Hey, warte mal. Ich könnt die ganze Sache noch nach vorn ziehen, gell? Wobei, mach ich das? Bissel nach vorn ziehen. Ja, was haben wir da? Acht. Acht Platz zwischen der Mauer und der Mauer. Simme. Das würde bedeuten, ich darf noch einen Platz kriegen. Für zwei Kisten, gell? Könnte man eigentlich machen, oder? Pass auf, machen wir. Kimmt die ganze Sach grad da vire. Weg das. Ja, so, wie war dann das da? Geht der da her? Was, ich hab keine Steine mehr? Gibt dann sowas? Ich hab keine Steine mehr? Wie gibt dann so? Fackel da her, Steine da her. Moment. Ich brauch noch was. Jetzt schaut die ganze Sach, glaub ich, besser aus, ha? Oder ich mach's bis da vire, ha? Dann hätt ich en Rundgang von zwei Blöcken. Na, mach ich net. Zur Not kannt ich da aa noch Dinger herstellen. E paar Kisten. Moment, die Hälfte vergessen. Eine Kiste und noch e Kisten. Du gehst weg, du kommst nämlich da her. Ja, ich glaub, das hat schon Stil, gell? Etwas Stil. Und dann möcht ich natürlich noch einen Dachboden. Oh Gott. Ein Dachboden. Aber das hab ich mir schon mal ausgerechnet. Das geht nämlich aus. Und da kimmt der. Ja, da net her. Kimmt nämlich da hin. Wie komm ich da uff? Ja, wart einmal. Ja, wart einmal. Da mach ich en Abstieg in den Keller, gell? Falls ich mal irgendwann en Keller bau. Und da vorn mach ich en Aufstieg, ha? Das mein ich, war gar net so verkehrt. Ein Aufstieg. Da kannt ich allerdings, pass mal auf. Scheiße. Dafür brauch ich Lumit. Wollt mer so ein Ding bauen, gell, so e Sprungplattform. Hilft nix. Da müssen wir leider altmodisch bleiben. Wir bauen uns eine Leiter. E altmodische Leiter, gell? Hilft nix. Ja, pass auf. Jetzt hätt ich gemeint, es regnet. Aber bei Creativerse regnet noch net. Zumindest jetzt noch net, gell? Das soll nämlich der Ding werden. Der Dachboden. Zwar schaut der Boden e bissel anders aus, gell, aber is ja wurscht. Scheiß drauf, das juckt keinen. Ja, wart einmal, ich wollt doch eigentlich meine Lampen versetzen, gell? Mein Gott. Von einer zu der nächsten Baustelle, gell? Ich kann mich net entscheiden. Pass auf, Lampen. Meine Lampen. Und zwar kemmen die jetzt in den Boden. Die setzen wir da her. Lampe da her und Glas unten drauf, seht das? Eine echte Bodenbeleuchtung. Ich mein, die hat net jeder. Du Wickert. Ah, das Licht da draußen, gell? Ja gut, sehen wir schon. Kannt ich eigentlich da herunten? Unne herbauen geh. Okay, jetzt hockt er. Jetzt hockt er. Erst mal en Balken. Ja, und das vergessen, ha? Gibt's ja gar nicht. Lampe, Glas. Und du weckert. Die weckert. Dann machen wir wieder Lampe und Glas. Und es werde Licht, gell? Jetzt is grad die Frage, in der Mitte, ha? Oder langt das? Wobei, so hell muss auch nicht sein, gell? Langt eigentlich, oder? Die Hauptsach is, es spawnen keine Viecher erinnert. Ja, wart mal. Weg mit dir. Ja, gut. Wie schaut aus mit den Slabs, ha? Für mein Dachboden. Ich weiß gar nicht, wie lang nimmer auf, ha? Ich glaub schon e ganze Weile, gell? Aber ich werd grad nicht fertig. Alter, jetzt brauch ich Steine. Beziehungsweise Slabs. Gib mir Slabbies. Ja, ich seh schon, da geht ganz schön was vorwärts. Kann ich wie ein Blöder produzieren. Und weiter geht's. Pass auf, den Stack hau ich noch durch. Ich mein, die Slabs gehen eh weg, wie warme Semmeln. Da geht die schon mal. Und aus damit. Mann, wir haben's ja. Wobei, den kann ich noch voll machen. Pass auf. Bloß nicht geizen. Okay, Leut, das heißt jetzt, jetzt werd ich noch meinen Dachboden aufzimmern. Wo soll das sein? Und dann werd ich noch mein Dach aufhauen, ha? Also die Innenseiten. Und dann werd ich Pause machen. Dann klang's wieder mal.